Hey Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Hört ihr das auch? Ist irgendwo komisch. Was ist das für ein Geräusch? So, jetzt will ich nicht mehr. Ist hier irgendwo ein Heli? Lass mal Sport machen, Leute, Alter, Muskeln. Ah, der macht das Band, oder? Oder? Das Band? Ist das Band? Nein, Mist. Wie ist der da hoch? Was soll ich machen? Warum denn? Diese Kohle, Alter. Ist das Kohle oder so? Ich hab keine Ahnung, Alter. Warum immer Holz? Sonst nicht mal was anderes sein. Noch mehr Holz. Und ich jetzt noch mehr Holz fehlt. Und das ist alle, Alter. Leute, lasst auf jeden Fall ein Like da und versucht ein Like da und abonniert, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Ich will die 10 Abonnenten knacken. Also Leute, 10 Abonnenten. Wir sind frei, wir sind frei, wir sind frei. Amelia geht fly, touch the sky. Ja, ich spare gerade auf den Heli. Ich brauche noch 30.000 Euro. Bin noch nicht da oben. Weißt du, ich fahre so mit dem Jetski eine Sprinten hinten drauf. Ich schreibe so Hallo in den Chat, was schreibt er? Hello. Und dann schreibt er noch irgendwas auf Englisch, was kein Mensch lesen kann. Ich bin so, ja, glaub auch. Ja, was ist das nur für ein Geräusch? Ich hab keine Ahnung. Erstmal zu welcher Base fährt ihr eigentlich immer zu? Großen oder eher zu der kleinen beim Flughafen? Ich will immer zu der großen. Die kleine am Flughafen mag ich irgendwie nicht so. Oh, das Boot ist da, soll ich mal näher abholen, Alter. Und der fährt wieder weg. So. Noch nicht. Alter. So scheiße. Man kann ja voll hochspringen irgendwie, wenn man aus dem Auto und so aussteigt. Guck, wie hoch man springt. Normal springt man nur so. So komisch. Aber nein! Warum haben die einen Heli? Ist der Polizist gewesen, Heli? Da kann man nicht rauf. Doch. Jetzt. Zack. Ich hol mir erstmal Cash. Was war das? Zack. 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 Erstmal schönes Gold einsammeln. Ich habe manchmal so hart den Bug einfach. Und in die Bank sehe, dass mir nicht das Geld abgezählt wird, sondern das Gold. Dass mir dann gezeigt wird, dass ich Goldbarren klaue. Nein. Gib mir Geld, gib mir. Gib's
Na gut, dann laufen los, Alter. Geiles und so weiter. Bei mir muss man irgendwie zweimal immer nach hinten ziehen, damit erst der Rückwärtsgang eingeschaltet wird, Alter. Oh, heftig. Geil. Nochmal schnell, danke. Und hier vorne ist so. Jetzt habe ich noch 3000 verloren. Ich habe mir halt immer noch wieder keine Waffen geholt. Bin ich so doof? Ich fasse besser und keine Waffe. Ich bin so dumm. Ehrlich. Ich bin so dumm. Wenn jetzt ein Polizist reinkommt, dann bin ich tot. Ich schlag ihn einfach mit Fäust. Versteck mich, obwohl man meinen Namen sieht. Ist ja unlogisch. Erstmal schön das Geld abzählen. Ich finde das so toll, man muss nichts machen. Das Geld wird von alleine abgezählt, aber was ich doof finde, dass man mit 3000 bekommt. Und nicht, keine Ahnung, 6000 oder so. 10.000. Weil in einer Bank sind doch nicht nur 3000 Euro drin, oder was? Das könnte ja, dann wird die Bank ja nur für einen Mensch da. Also nur für einen gemacht. Für einen Mensch. Das ist ja so unlogisch, Alter. Ich dachte gerade, das ist ein Polizist, Alter. Oh, geil. Was bist du? Hä? Wie kann der denn nochmal rein? Warum wurde ich denn... Hat der irgendwas? Wie kann der da rein? Wie geht das wieder schon? Ist er nochmal reingegangen? Die Bank hat doch zu. Ja. Irgendwo auf jeden Fall. Ist der... Türkischen Waffen, zack, und zack, wie die Post. Das wird jetzt angerufen. Okay. Mit dem schönen Mustang, Alter, geile Farbe, hab ich schon gezogen, Alter. Ich bin die Feuerflamme der Welt, Junge, ich mach was geil. Ich frag mich eigentlich. Okay, ich werd noch was. Heute Morgen, als ich hier reingegangen bin, auf einmal ist das Tor so zugegangen. Ich so, was? Dachte ich mir so, kommst du gerade rein? Und auf einmal geht so ein Gitter vor dir. Stell dir das mal vor, du willst, keine Ahnung, eine Bank oder ein Casino ausrauben und weißt du, was du machst. Wo ist der Typ? Ich muss schnell nach oben. Das ist jetzt nicht dein Ernst. Sorry, aber was sind das hier eigentlich für Dinge, Alter? Und dann 10 Euro.
blöd, Alter. Ich hasse es. Was ist das vor allen Dingen für ein scheiß Roboter? Junge. Wir sporten noch rein. Guck mal. Ich kann doch schon so leicht. Ich kann damit sogar runter. Alter. Was ist das hier eigentlich? Der Lagerraum oder so? Oder was ist das? Ich weiß, man muss jetzt zwar kriechen, aber ich krieche nie. Weil die geht viel schneller. Jetzt aber zack. Weiter läuft es. Man muss eigentlich nur einmal kurz gedrückt halten, dann läuft es von alleine weiter.